Wie sieht das eigentlich aus mit Schweizer Lieder? Ich meine, ja, 079 kennen wir alle. Ich habe ein Zündhölzli angezündet von Mani Matter kennen wir auch. Oder das vom Luca Hänni da, Dirty Dancing, kennen wir wahrscheinlich auch ein paar draussen. Ich muss aber ehrlich sein, wirklich viel mehr kenne ich nicht. Gestern bin ich aber bei mir im Livestream darauf aufmerksam gemacht worden: Ey Max, los mal den Song Ich und mi Schnäbi. Also ich muss wirklich zugeben, der Song ist okay. Aber das hat mich mal so ein bisschen zum Überlegen gebracht und habe einfach mal fragen, was hört ihr so, wenn ihr Schweizer Musik hört? Oder gibt es da irgendwie von Schweizer Artists Lieder, die so um die Welt herumgehen? Nicht, oder? Ausser natürlich die vom DJ Bobo, hä? Macht der DJ Bobo noch Musik? Ist das noch aktuell da einer, wo man so hören tut? Ich muss ehrlich sein, ich bin Team YouTube Premium. Spotify, mein grösster Respekt, wer über Spotify hört. Erstens, ich werde zu faul für meine eigene Playlist zu erstellen. Zweitens, die Umgewöhnung auf Spotify, das braucht Zeit. Oder es gibt die Leute, die auf Soundcloud oder Apple Music etwas hören. Schreib mal einen Kommentar, über was hört ihr? Also ich bin definitiv Team YouTube Premium. Ich bin ehrlich, auch dort klicke ich einfach irgendeinen Song an, wenn mir vorgeschlagen wird, und ich höre ihn. Jetzt habe ich gedacht, ja, wenn wir schon Schweizerdeutsch alle können, wieso nicht mal nach schweizerdeutschen Songs fragen? Irgendetwas, wo man sich cool im Auto kann pumpen lassen und nicht gerade irgendwie irgendetwas, wo dann die Leute denken, ach du meine Güte, wer sitzt so im Auto? Ich weiß auch nicht, was die Leute immer gegen Barbie und Ken haben, aber ey, ist ein geiler Song, sind wir ehrlich. Aber nur jeder Zweite schaut mich halt deswegen an, deswegen frage ich einfach mal euch. Oh, ich habe noch einen vergessen. Der Blick! Der hat wenigstens, den kann ich auch noch. Der Blick, der ist Legende. Oh, fast vergessen. Damn, holy shit. Oh, jetzt habe ich mich noch gerettet vor ein, zwei Kommentaren wahrscheinlich.